Hoi Wow! Hey, weißt du, was ich mega spannend finde? Nei Mau, erzähl, was denn? Bagger! Weil Bagger sind einfach die besten Maschinen auf der Baustelle. Sie hat zum Beispiel einen mega langen Arm, dem sagen wir Ausleger. Und dort dran ist eine riesige Schaufel am Ende. Und die heisst Löffel. Oh, wow, und mit dem Löffel können sie graben und ganz viel Erde auf einmal bewegen, gell? Genau! Und der Fahrersitz ist in der Kabine. Von dort aus kann die Fahrerin oder der Fahrer alles sehen und den Bagger steuern. Wow! Ich habe gehört, dass Bagger auch Raupenketten haben, damit sie nicht im Schlamm stecken bleiben. Richtig! Und auf der Seite haben sie auch Stützen oder Abstützungen, sagt man dann auch. Wenn sie die nicht hätten, dann würden sie beim Graben manchmal einfach umkippen. Sonst. Wow, das ist gescheit. Aber weißt du, was das Beste ist? Ein Bagger kann helfen, neue Spielplätze zu bauen, wo wir können spielen. Wow! Ja, das ist mega! Wenn ich gross bin, will ich definitiv auch Baggerfahrer werden. Dann können wir nämlich zusammen die grösste Sandburg der ganzen Welt bauen. Das wird super. Wir werden die besten Baggerfahrer aller Zeiten. Wow! Ole Duli, Duli, Duli. Love it! Ole Duli.